La stratégie énergétique, c'est tout simplement la manière dont nous allons régler le problème du nucléaire et le problème climatique dans un même temps, grâce au développement des énergies renouvelables et de l'efficacité énergétique. Die Energiestrategie 2050 ist das grosse Umstiegsprojekt der Schweizer Energiepolitik. Mit der Energiestrategie 2050 haben wir in der Schweiz beschlossen, zu der Kernenergie auszusteigen. Das Schweizer Volk hat Ja gesagt dazu. Sie hat damit auch Ja gesagt zu weniger fossilen Energien, sowohl in der Mobilität wie auch im Gebäudebereich. La stratégie énergétique, au fond, c'est tout simple. C'est utiliser plus efficacement l'énergie dont on a besoin, pour en avoir besoin de moins au total. Et la deuxième chose, c'est que cette énergie doit être d'origine renouvelable pour ne pas réchauffer le climat. Wir heizen jetzt ja vorwiegend immer noch mit fossilen Energien. Und das ist aus verschiedenen Gründen nicht optimal. Also wir sind sehr abhängig, weil wir es nicht selber produzieren können. Also Energiestrategie ist für mich, dass wir wirklich schauen, dass wir selber die Energie produzieren können. Das heisst im Land und immer mehr unabhängig werden und das CO2 oben nachbringen. La force de la stratégie énergétique, c'est la décentralisation, c'est la diversité des énergies. Nous aurons une sécurité énergétique pour notre pays. Et ça, c'est très important dans un avenir où on voit que la géopolitique est très compliquée. Zukunftsweisende und extrem wichtige Vorlage und ein extrem wichtiges Thema, das wir so weiter dranbleiben. Um die Energiestrategie sinnvoll umzusetzen, müssen wir an verschiedenen Orten anpacken. Wir müssen einerseits in der Energieeffizienz arbeiten. Wir müssen in der Gebäudesanierung arbeiten. Wir müssen daran arbeiten, wie wir heizen. Wir müssen einerseits erneuerbar heizen. Wir müssen in der Mobilität daran arbeiten. Und wir müssen erneuerbare Energien hier in der Schweiz vor Ort produzieren. Mit einem Mix, letztendlich braucht es einen Mix. Der Mix muss stimmen. Wir müssen Anlagen bauen, wir müssen Wärmeverbünde machen, wir müssen Holzfeuerungen machen, wir müssen Pelletsanlagen machen in den Städten, in den Dörfern, in den Gemeinden. Überall muss das anfangen, wie ein Feuer anfangen, entfachen, damit wirklich der Sog entsteht und wir von dem fossilen Öl wegkommen. Wir schicken im Jahr für fossile Energien zwischen 9 und 14 Milliarden Franken ins Ausland schicken. Und das müsste nicht sein. Das Geld könnte eigentlich in der Schweiz bleiben. Et donc en fait, en passant du non renouvelable au renouvelable, eh bien, on transfère la chaîne de valeur de l'importation au niveau local. Erneuerbare Energien sind eine riesige Chance für unsere einheimische Wirtschaft. Es schafft Arbeitsplätze in verschiedensten Berufsgruppen. Und wir müssen vielleicht lernen umdenken, dass Innovationen in der Schweiz zwar etwas kosten, aber in allen eben zugute kommen. Nous avons de l'eau, nous avons du soleil, nous avons du bois et nous pouvons très facilement produire des énergies renouvelables sur notre propre territoire. Et c'est donc tout dans notre intérêt de réaliser cette transition énergétique. Und wenn wir jetzt in all diesen verschiedenen erneuerbaren Energien uns umschauen, dann gibt es auch Holz. Unseren ureigensten, die regionalen Stoffe, die können wir nutzen zum Heizen. Und das ist doch eigentlich etwas Wunderbares. Par exemple, le bois, on n'utilise que 2/3 du potentiel du bois. Et ce qui est aussi très important, dann müssen wir unseren Wald bewirtschaften. Dann müssen wir das Holz nicht mehr verfaulen in unseren Wäldern. La forêt est très bien protégée en Suisse. Elle est exploitée de manière durable. On a des très bonnes bases légales en la matière. Le bois a toute sa place dans la stratégie énergétique suisse, que ce soit pour chauffer, pour la construction. Il y a différents axes où le bois est très important. Pellets haben natürlich den ganz grossen Vorteil, dass sie nicht nur einfach Holzenergie sind und einheimische, erneuerbare Energie, sondern dass sie auch endlos flexibel sind. Mit Holzpellets haben wir noch die Vorteile, die man in einer Ölheizung hat, in dem Sinn, dass es in der Anwendung sehr einfach ist. Dann geht es ja immer auch darum, was soll und kann Politik denn machen. Und Politik soll Rahmenbedingungen setzen. Gute Rahmenbedingungen, die Innovationen fördern, wo auch private Initiativen können sich entfalten. La stratégie énergétique, ce n'est pas quelque chose qu'on doit faire demain. On doit la commencer aujourd'hui. Mais surtout, si on ne fait pas cette transformation, on aura 5 degrés de réchauffement du climat. Et alors ça va amener la misère, et pas seulement à l'étranger, mais aussi en Suisse. Wenn man sieht, dass wir kein Wasser mehr haben, dass es keine Niederschläge gibt,
dass die Sache am Verdorren ist. Also da kann man nicht einfach wegschauen und sagen, ja, das kommt dann schon. Und das Klima, das hat sich geändert. Wenn Sie mich fragen, was Sie als Einzelperson machen können, hätte ich Ihnen ganz viele Ideen, was Sie machen können. Es ist nämlich gar nicht so schwierig. Jeder von uns kann seinen Beitrag leisten zu der Energiestrategie 2050. Und das ganz sicher beim Überdenken von der eigenen Lebensweise, bei der Mobilität, aber auch wenn es darum geht, eine Heizung zu ersetzen, dass man nicht fossile Energieträger braucht. Dann machen wir einen riesen Beitrag für unsere Umwelt. Dann machen wir etwas Gutes auch für unsere Zukunft. Wir erreichen unsere Ziele nicht, wenn wir nach wie vor fossile Heizungen bauen. Mais surtout, ce que ça montre, c'est que quand on a un chauffage qui a environ 25 ans, c'est le moment de se poser la question est-ce que je ne dois pas planifier le remplacement plutôt que de se faire avoir tout d'un coup par surprise parce que le brûleur est tombé en panne. Sachez qu'il y a des soutiens et que vous pouvez en bénéficier. Renseignez-vous. C'est parfois plus facile et moins cher que ce que l'on croit d'adopter les énergies renouvelables. Et chacun peut faire quelque chose. Wenn wir den Weg so arbeiten auf erneuerbar, dann braucht es alle, dann braucht es Wind, dann braucht es Solar, dann braucht es Holz, dann braucht es Biogas. Alles, was ist, müssen wir nutzen und dann haben wir eine Chance. Wir müssen jetzt anfangen. Wer den ersten Schritt nicht macht, kommt nie ans Ziel. Wir Schweizerinnen und Schweizer sind Innovationsweltmeister. Wir werden hier vorwärts machen. Es wird ein Gewinn sein für uns alle.